Hawwe die Ehre un scheen, dass du widder do sats. Zu Life in the Woods. Ja, ich hab's mir jetzt angeschaut, wie mer's gemacht haben. Un ich weiß jetzt aa, wie's gemacht gehört. Un ich hab jetzt aa schon mal die annere Ecken gemacht. Gott sei Dank geht's jetzt halt. Un ich zeig jetzt aa, wie ich das gemacht hab. Aber dafür müssen mer jetzt kurz nochmal ein bissel Bambus abernten, dass mer gleich fertig machen können. Dass mer das dann mal abschließen können, das Dach. Das is ja net in zwei Runden. Hallo? Wie viel hab ich jetzt? Ich glaub, das müsst gelangen. Ich glaub, so viel braucht mer nimmer. So. Machen mer schnell unsere Sticks draus. Okay. So. Ja, das müsst, glaub ich, schon gelangen. Oh, wart. Müssen mer noch einen Schritt machen. Und zwar braucht mer Stufen. Und wir machen das jetzt komplett so, weil's günstiger is. Das hab ich natürlich nimmer gewusst. Ich hab bloß noch gewusst, mir haben das hergenommen. Da brauch ich aa net so krass schauen, da kann ich einfach und einfach froh und fröhlich runter. Dafür gehen se halt kaputt, wenn du daneben haust. Verdammt. Aber dafür kannst du ums Eck mit denen gehen, dass du den Bund dann aa noch scheen ums Eck hast und net so wie beim Ding, beim Stroh, dass du dann so komisch nach unten hast. So. Scheiße. Hey, ich denk, der bloß. Abo. Hab ich doch über. Ich hoff jetzt mal, dass das so schon geht. Ey, klar. Das geht jetzt natürlich wieder net. So, dann wenn mer halt den Rand machen. Natürlich geht jetzt das andere wieder net. So. Ah, scheene Oblivion-Musik. Oder sechs, dass ich euch net verarsch. So. Wie gesagt, die gehen halt leider kaputt. Da können mer jetzt nix ändern dran. Aber Frage, können mer die? Ne, können mer doch net rein da. Wo drin? Gut, dass ich ihn da eingelagert hab. Aber net benutzt hab. Hätt ich das gewusst. Ich hoff, dass die reichen. Ich hab schlecht das Ding, große Befürchtung, dass es net reicht. Bitte reich. Na. Ja, was wird das reichen? Fünf, ich glaub nie. Jetzt hab ich vergessen. Dann halt nochmal obi. So. Müsst die doch fast aa noch austauschen, gell? So. Nochmal obi, nochmal eini. So. Wieder Sticks nochmal. Oh, ich glaub, diesmal braucht man's, glaub ich, wirklich net zwoimal machen. Kann mit denen eigentlich sonst irgendwas machen? Tatsach. Interessant. Das find ich cool. Irgendwie. So, doch mal. Geh, jetzt möchtst du mich verarschen. Meine Güte. Jetzt langt's um drei Dinger net. Jetzt kann ich nochmal. Wart, haben wir vielleicht irgendwo noch Ding verbaut? Ich glaub net. Ich glaube nicht. Nee, oder? Ja, ohne Ton. Mein Gott. So. Wie viel braucht man jetzt noch? Drei. Mit denen am Eck noch austauschen da. Mag ich den extra noch? Nee, können wir den austauschen. Der is schon. Das is mehr als wie nervig. Haben wir wirklich gar keinen mehr da? Jetzt muss aber klar. Oh. So. Ja, mal ganz interessant aus. Net so normal, net zu außergewöhnlich, immer noch normales Dach, aber ja. Oh. Da muss ich kurz mal meinen Tee trinken, wie wir das ein bissel betrachten noch. Das Gefühl, irgendwas. Ah, nein. So hat bloß so ausgeschaut. Ja, dann. Dann haben wir den Bambusscheiß irgendwie. Ich weiß nicht, wo die herkommen. Ach, vom Höhlentor hat die noch. So, tu da mal kurz schneiden. So, jetzt können wir wieder gescheit spielen. Zwar noch nicht ganz, mein Hals ist auch noch ein bissel gekratzt, aber das wird schon. Tun wir mal da die Paprika, die kleine Paprika, tun wir da mal. Kein Pfeffer. Da kein Pfeffer. Paprika. Jetzt einzeln. Kennst du das, wenn deine Nasen vom Schneizen schon so aufgerimmt ist, dass du nimmer richtig da kannst? 2, 4, 6, 8, 10, 14. Super. Mit das. So, da haben wir's, da haben wir's. Jawohl. So ein kleines Gatterl haben wir jetzt auch. Brot haben wir noch, das haben wir noch. Das müssen wir mal wieder ein bisschen eingrenzen. Obwohl, eigentlich kann man das so lassen. Boah. Lassen da so, hier so ein Garten, so ein kleiner. Ja. Ja, wenn du mir sagst, dass das da alles mal übelst da so untergegangen ist. Das ist eh schon fast gar nichts mehr. Ich weiß ja schon gar nicht, was ich da her machen wollt. So, dann würd ich sagen, wir bauen den Erdding da ab. Dass mir noch was ausschaut. Genau. So. Schaut's Häusl auch wieder ein bissel noch was aus. Das Dach ist endlich fertig. Es schaut so komisch aus, wenn da das Eck ist und da dann noch vierer geht. Ja, jetzt muss ich direkt mal schauen, weil ich, boah, hey. Ich weiß echt gar nicht mehr, was wir da machen wollten. Überhaupt nicht mehr. Äpfel, das Eisen müssen wir machen. Den wir dabei wieder machen. Lauter so Zeug, was kein Mensch braucht. Wieso wieder noch Eisen herin? Das kann man nicht brauchen. Na, den will ich nicht. So. Was war do? Ah, nix, okay. Ah ja, do wollt mer die Dingwand hermache. Des weiß ich schon noch. Die Wand mit die ganze Sache für Burger und so. Ho, ho. Ja, ich glaab, dem widme mer uns jetzt dann in der nächsten Folge mal, dass mer des mal so langsam haben. Dann tät ich mal sage, schee, dass ihr do wart, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do. Mir sehn uns dann beim nächsten Mal. Also, ciao.